Lassen Sie sich in die Welt der Sagen entführen. Machen Sie es sich nun gemütlich und lassen Sie Realität und Fantasie eins werden. Der Schäfer und die Nixe. Am Rande von Wettin verlief unter den Kronen der Bäume in langen Bögen die Saale. Und wenn die Sonne durch die Zweige fiel und sich auf den Wellen in tausend Funken brach, konnte es passieren, dass der Fluss für einen kurzen Moment den Blick auf eine Nixe freigab. Vor langer Zeit hatte sich ein Schäfer in eine solche Nixe verliebt und lebte daher lange mit ihr auf dem Grund der Saale. Doch der Schäfer trug immer die Erinnerung an seine Weiden und Schafe in sich und immer sehnte er sich nach dem Festland. Er fragte seine Nixe deshalb, ob er noch einmal zu seinem Land zurückkehren dürfe. Nachdem er ihr gelobt hatte, wiederzukommen, gab sie seinem Wunsch nach. Doch schwor sie grausame Rache, wenn er sein Wort brechen sollte. Ja, ich mache Tschüss. Der Schäfer genoss die frische Luft, das Laufen über die Weiden, den Stimmen der Vögel zu lauschen und in die Ferne zu schauen. Oben, auf den Wiesen und Ländereien, gefiel es ihm sehr. Erst jetzt wurde ihm bewusst, wie sehr er Wind und Wetter, Stock und Stein vermisst hatte. Während einer Rast an den Ufern der Saale beschloss der Schäfer, nicht mehr zu seiner Nixe zurückzukehren. Doch gleichzeitig befiel ihn eine dunkle Angst, als er sich an die Drohung der Nixe erinnerte. Fürchtete ihre Rache so sehr, dass er sich von jedem Gewässer möglichst fernzuhalten versuchte. Dem Ufer der Saale kam er nicht zu nah und selbst in eigentlich sicherer Entfernung konnte er nicht aufhören, sich zu sorgen. Sogar um einen Brunnen machte er einen Bogen, da er befürchtete, die Nixe könne ihre Drohung wahrmachen.
Eines Tages bekam er beim Wandern großen Durst und auf seinem Weg stieß er auf eine große Wasserlache. Hier, so dachte er, hier kann sie mir nichts anhaben. Zwar war ihm auch dieses kleine Gewässer nicht recht geheuer, aber der Durst brachte ihn trotzdem dazu, sich niederzubeugen. Die Lache auch war, er verschwand darin. Seitdem lebt er in Gefangenschaft bei der Nixe auf dem Grund der Saale.